So, wir Alles, sind was jetzt jetzt live schief geht, gekommen. geht auf Oh, zweimal. oh, oh. Wow! Oh la Oh, la oh, oh. la! Oh ja, Heute ist nutzt die dein mal Tag. 2 aus, ihr Lieben. Look, look. Oh, Ihr müsst die Lilly. mal 2 ausnutzen. Komm, wir kommen Dankeschön. alles mal zwei. Noch 10 Sekunden. Noch Alles 10 mal Sekunden. 2 Noch 10 jetzt. Sekunden. 6 Sekunden noch. Luki, danke. Ihr seid ja der Wahnsinn, ehrlich. Das, ihr kommt direkt Vielen, mit. vielen Dank. Nutzt Oh, immer oh, die oh, mal oh, 2, oh. Leute. Danke, Warte. Rosi. Lilly, zu spät, zu spät, zu spät. Dankeschön. Zu spät. Vielen lieben Ich Dank. küsse eure Herzen. Dankeschön, ihr Lieben. Loki, was gab's denn heute Schönes zu essen, wenn ich fragen darf? Tortellini mit Sahnesoße, mit, wie nennt man das? Mann, okay. Brokkoli Sag und mal, Möhren. Brokkoli, Tomatensauce mit Brokkoli? Nein, Danke, Ulla. nicht Ravioli, Tortellines. Ravioli, Nein, nicht Raviolis. Es gibt auch andere, die kannst du. Tortellini, da sind so kleine Stücke drin, so Teig oder was da Genau, irgendwas. Tortellini mit Ja, ist doch lecker. Sahnesoße, Brokkoli und Möhren. Oh, lecker. Das ist doch okay. Ist doch super. Ist auch einfach zu machen, ne? Auf jeden Fall. Ist ja Auf jeden fast wie Fall. Nudeln. Nur die Tortellini. Ich kann keine Tomatensauce mehr sehen. Ich kann keine Nudeln sehen. Ich kann gar nichts mehr sehen. Ich habe momentan echt die Schnauze voll von der Fresserei. Weißt du was? Kartoffel ist doch gut, Mann. Es gibt so gute Gerichte mit Ja, aber ich Kartoffeln. hab 4 Kartoffeln gemacht und habe noch 2 Kartoffeln übrig. Also Kartoffeln, siehst du? Ja, Reis kannst du auch machen. ja, Reis oder es gibt ja schöne, leckere Sachen, aber man weiß echt nicht mehr, was man essen soll. Das ist so schlimm geworden. Oder Danke, Ulla. du kannst dir auch chinesische Nudeln machen. Habe ich gerade gemacht, aber die haben so einen zitronenhaften Geschmack und das schmeckt mir überhaupt nicht. Hast du Sojasauce reingetan? Ja, alles reingetan. Okay. Ich Da hab, waren so Beutelchen drin, da konnte man das reintun. okay, nee, ich habe so Sojasauce mache ich damit. Ich, Ach so, extra noch. Du genau, nur meinst Maggi, Sojasauce. ne? Nur Maggi oder so. Sojasauce, diese flüssige. Ja, oder Maggi, ne? Kann Ich man auch zeig dir. nehmen. Jetzt zeigt er mir extra seine Soße. Wie geil ist das denn? Wie geil ist das denn? Ich schwöre. Danke, ihr Lieben, für euer Liken. Ganz lieben Dank, ihr Lieben. Alle, die hier mitwirken, ein herzliches Dankeschön. Und die mich natürlich unterstützen, die sind bei mir natürlich auf meiner Seite präsent. Wir haben jetzt gar keine mal 3, ne? Oder mal 2. Das ist ja komisch heute. Wirklich. Hab ich. Er steht jetzt extra auf und zeigt mir seine Sojasauce. Ich könnte mich kaputt lachen, ne? Ich schwöre. Hier, das ist diese Sojasauce von, Ah, so, die meinst du, ja, die kenne ich auch. die tue ich da. Dankeschön, Disney Aida, Dankeschön. Ja, ich weiß schon, was du meinst. Ich weiß schon, was du meinst. Und letztens, erste Mal, wo ich das gemacht habe, da habe ich das noch gesalzt, ne? Oh mein Gott, das war richtig salzig. Heike, danke. Noch, der ist noch am Führen. Beste Live. Danke. Leute, an euch auch alle ganz lieben Dank und ich freue mich für die Menschen, die mich unterstützen. Ein ganz Genau, lieben danke Dank. an alle. Und ja, ich soll dir schöne Grüße, dass du lieb bist, soll ich dir sagen, von meiner Community, dass du sehr lieb bist. Danke. Das merken nur gute Menschen. Guck mal, Leute, jetzt bin ich eingefroren, ne? Lilly, danke. Also Kinder, jetzt wird's aber kritisch hier. Oh, jetzt wird's aber kritisch. Lilly, danke. Oh, Die kommt zum Schluss. nee, ich komme da kommt gar nicht. Doch. Hab irgendwie ein Gefühl. Da kommt gar nicht. Siehst du? Was ist denn da so laut bei dir? Mein Gefühl, ich weiß nicht. Ich wusste das irgendwie. Dankeschön! Aber vielen lieben Dankeschön! Dank. Schade. Wirklich, Lilly. Dankeschön!
Schade, schade, schade. Und vielen lieben Dank nochmal an alle, die mir Nokia unterstützen. Macht da jemand einen Kühlschrank leer? Ich wusste das. Wie bitte? Macht da jemand einen Kühlschrank leer? Nein, meine Frau ist jetzt hier aufgetaucht. Ich hoffe nicht, dass sie nicht aufgetaut ist, ne? Nein, die taucht hier. Dann machen wir noch eine Runde. Komm on. Ich wollte mich dann noch ein bisschen 1-0. mit meiner Community unterhalten. Und es würde mich nochmal freuen, alle, die hier so ein bisschen unterstützenswert zeigen, nochmal tatkräftig mitzuhelfen. Ja, macht mich auch mal glücklich. Vielen Dank. Ich freue mich auch. Aber ich gönn's auch Noki, weil Noki ist ein guter Danke, Freund danke. von Wir mir. machen ja Best of 3, oder? Es steht ja 1-0 für dich. Wenn du jetzt gewinnst, dann... So, Lilly, danke auf jeden Fall. So, vielleicht steigen wir auf. Alles mal 3, Leute. Genau, alles mal 3, alles was ihr jetzt schickt. kommt. Wenn dann jetzt, Alles, was ihr schickt, alles mal 3, Leute. wenn dann jetzt, Wieso weil passt jetzt ihr da alles nicht was auf? kommt, ist mal 3. Noch eine Sekunde. Kinder, warum verpasst ihr das immer? Siehst du? Jetzt kommt die Giraffe rein. Die kommen, das Spiel, die Die wollen hätte gewinnen, die dreimal wollen gewinnen, die gezählt, wollen Schatz. gewinnen, die wollen Danke, gewinnen. Aida. Die wollen gewinnen Wo kommst jetzt. du denn eigentlich Danke her? fürs Vielen Folgen, Dank. vielen lieben Dank, Heike. Luther. Nico, beste Live, danke. Hallo, Luther. Oh, Oh, Leute, oh, oh. das hätte jetzt 3000 Punkte Die gegeben. werden wieder zum Schluss snipen. Auch wenn die snipen zum Schluss. Ich habe irgendwie so ein Schade, Gefühl, schade. Aber trotzdem danke euch hoffe, allen, mein dass ihr euch Gefühl- Mühe gibt. Vielen, vielen Dank. Danke, Heike. Ihr seid so Hammer. Vielen, vielen Dank, Leute. Guckt mal, ihr gebt mal richtig Gas, ey Leute. Da muss mal was Großes reinrutschen in der Mal 3 Fuchs, Runde danke oder fürs Teilen. irgendwas. Vielen lieben Dank, Mann. Danke. Ich weiß, die Aida, das ist Oh Mann, leider oh zu Mann, spät oh Mann, gekommen. Komm on. Die werden kommen, die werden wieder snipen. Mein Gefühl, Noki, hoffentlich Ja, liegst da du nicht müssen sie aber falsch. da müssen sie groß snipen. Also da muss diejenige Person, die snipen will, richtig groß snipen. Na, das bringt ja nichts. Alles Aber danke trotzdem, Leute. Danke trotzdem. krass. Und das macht mich doch glücklich. Danke. Das ist... Das macht mich richtig glücklich, Leute. Und deswegen freue ich mich mega. Ihr Das süßen ist so Schnucken. spannend, ne? Du kannst dir das gar nicht vorstellen, weil mein Gefühl hat mich gerade nicht, habe ich ja richtig geraten, dass ihr noch kommt, ja? Aber jetzt mein